Diese hier zum Kauf angebotene, sanierte 3-Zimmer-Etagenwohnung befindet sich in Mönchengladbach. 1914 wurde das Mehrfamilienhaus erbaut. Das Objekt verfügt über 2 Schlafzimmer, 2 Badezimmer, einen Keller sowie 2 Außenparkplätze. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Bei einer Wohnfläche von ca. 131 Quadratmetern beläuft sich der Kaufpreis dieser Etagenwohnung auf 245.000 €. Wir freuen uns, Sie näher zu informieren.